Kleine Leute Da ward er grob und knurrte sehr. Was das für Bettelwirtschaft wär. Nun tugt herbei. Mit wüstem Geschrei. Herr Geier mit böser Buben zwei. Pfui nichts als Süßes. Welch ein Fraß. Wir haben nur angeritten Spaß. Herr Esel sagte. Ein feiner Heer ist dies denn und Stroh. Gib solche zarte Speise mir. Allein sie hatten keine hier. Denkt euch, den guten Pfefferkuchen. Wollt er aus Dummheit nicht versuchen. Vom Zirkus erscheint Herr Elefant. Ist als ein guter Esser bekannt. Klingelt. Jetzt bringt mir sofort sechs Brote. Aber Kleinmännchen schleppt sich zu Tode. Immer noch schreit er. Mein Magen ist leer. Bringt doch Salat. Bringt Gemüse hier. Esst ihr nur selbst so gesunde Gerichte. Liebt ihr nicht immer ganz winzige Wichte. Brüllen trat Herr Löwe ein. Freut euch heut, dass ihr seid klein. Solltet sonst mein Braten sein. Was kam euch Knirpsen in den Sinn? Mich auf Rosinen und Mandeln zu laden. Auf winzige Törtchen und Eierfladen? Wisst ihr nicht, dass ich ein Löwe bin? Frauchen seufzt. Wäre das mal nur aus. Da erschien Herr Bulle in Saus und Braus. Hi, wie er lachte, als er sah. Was auf diesem Fest geschah. Bin dabei. Brüllt. Hoppsa. Hoch. Wirft die beiden nur zum Spaß. Hoch in die Luft. Wie gefällt euch das? Da liegen sie und jammern sehr. Tässchen, Tellerchen um sie her. Alles in zwei, alles zerstreut. Ach die armen, kleinen Leute. Und klagend kamen in Eile gerannt. Kleinmännchen, Kleinfrauchen bekannt und verwandt. Sie trösten und stützen und schreien ach und weh. Wie sie nicht waren zur Höf in der Nähe. Kleinfrauchen weint. Oh Männchen mein. Das wird unser letztes Fest wohl sein. Allein Kleinmännchen spricht. Oh nein. Wir laden nur andere Gäste ein. Und wieder gab's ein großes Fest. Ein Fest, das sich wahrlich sehen lässt. Doch laden Sie diesmal klüger ein. Kleinmännchen, Kleinfrauchen zart und fein. Und ganz ganz kleine Kinderlein. Wir laden. Wir laden Green, Kirchen. Untertitelung des ZDF, 2020